Im Urlaub haben wir entbeinte Hähnchenkeulen gegessen. Das fanden wir so praktisch, dass ich es sofort nachmachen musste. Hier habe ich eine ganze Hähnchenkeule. So verlaufen die beiden Knochen. Mit einem scharfen Messer schneide ich die Haut auf der Unterseite ein und schneide das Fleisch bis auf die Knochen ein. Dann löse ich das Fleisch möglichst nah am Knochen und schneide dabei auch um das Gelenk herum. Ebenso verfahre ich beim zweiten Knochen in Richtung Fußseite. Die ausgelösten Knochen friere ich ein und wenn ich genügend Knochen und Parüren gesammelt habe, koche ich daraus eine kräftige Soße. Das Ende schneide ich wie gezeigt ab. Dabei kann man ruhig etwas großzügiger sein, denn dort befinden sich Sehnen, die man später nicht mitessen möchte. So sehen die ausgelösten Knochen aus. Wer nicht gerne an Knochen nagt oder einfach nur ganz zivilisiert essen möchte, für den ist dieses Rezept genau richtig. Eine Pfanne wird erhitzt, das Fleisch würze ich auf der Fleischseite noch mit Salz, Pfeffer und etwas Paprikapulver. Dann wird es auf der Hautseite angebraten. Damit die Haut guten Kontakt mit der heißen Pfanne hat, lege ich zunächst ein rund ausgeschnittenes Stück Backpapier auf das Fleisch und beschwere es mit einer möglichst schweren Pfanne. So lasse ich das Fleisch bei mittlerer Hitze etwa 10 Minuten braten. Hier schaue ich einmal nach. Die Haut beginnt bereits schön knusprig zu werden. Jetzt brate ich die Stücke noch etwa weitere 5 Minuten auf der Hautseite, damit die angesammelte Flüssigkeit verdampfen kann. Dann werden sie gewendet. Auf der Fleischseite wird das Hähnchen noch etwa 10 Minuten bei mittlerer bis niedriger Hitze gegart. Wenn euch die Fettspritzer stören, könnt ihr das Backpapier noch einmal auflegen. Zum Schluss brate ich noch einmal kurz bei hoher Hitze auf der Hautseite, damit diese besonders knusprig wird. Die gesamte Bratzeit betrug bei mir so um die 30 Minuten. Hier seht ihr das Bratfett, das ich abschütte. Jetzt gebe ich etwas Wasser in die Pfanne. Dadurch lösen sich die Fleischansätze und Röststoffe vom Braten. Man lässt alles einfach ein paar Minuten köcheln. Statt Wasser könnt ihr natürlich auch Weißwein, Hühnerbrühe oder Sahne verwenden, je nachdem, welche Beilagen ihr dazu servieren wollt. So sieht die Soße aus, nachdem sich die Röststoffe gelöst haben. Ich verrühre etwa einen halben Teelöffel Maisstärke mit einem Esslöffel Wasser und binde damit die Soße leicht ab. Anschließend kommt das Fleisch wieder in die Pfanne und diesmal mit der Hautseite nach oben. Und fertig ist dieses neue Lieblingsessen. Das Fleisch aus der Keule schmeckt einfach viel aromatischer als das oft leider etwas trockene Fleisch der Brust. Dazu gibt es heute Bratkartoffeln, das Fleisch und ein paar Pfifferlinge. Und ich kann euch versichern, diese Art der Zubereitung ist jeden einzelnen Pfifferling wert. Wenn ihr Hähnchenkeulen lieber im Ofen zubereitet und dabei gleich alle Beilagen garen wollt, probiert doch einmal dieses Rezept aus. Das ist ebenfalls sehr lecker und macht sich fast von alleine. Wenn euch das Video gefallen hat, abonniert doch bitte meinen Kanal. Und vielleicht gefallen euch ja auch noch diese Videos.